Okay, Freunde der gepflegten Blöckestaplerei. Weiter geht's bei Creativerse. Und wir werden heit unseren Bunker natürlich weiterbauen. Denn fertig war er noch lang net. Braucht eine Dusche, mach mal. Kurz mal drüber gewaschen, gell? Dann geht's wieder. Was da draußen seh ich? Oh, du Heiliger. Schau dir das an. Ja, meine Bäumchen. Sind die gewachsen? Tatsächlich. Hey, da schau her. Ja, Bäume über Bäume. Und zwar rundherum schön. Hey, der passt schon. Du, so mal. Lianen, die brauch ich. Tauschen wir grad ein bisschen aus, gell? Da drum sind Leafy schön. Und nur davon genauso, oder? Und da drin wollt ich auch noch was hinpflanzen, gell? Ich glaub, da muss ich mir noch was überlegen. Aber wir werden jetzt, pass auf. Bevor wir zum Bunker reisen, möchte ich kurz mal meinen Teleporter-Bunker ausbauen. Denn mir geht der Platz aus. Das bedeutet, mach da zu. Ich grab ein bisschen da hinten. Wie schaut's denn aus mit dem Bagger nimmer? Kurzen Schat hab ich noch. Ein bisschen was. Ja, pass auf, Mann. Ja, mir sagen, Bagger frei, oder? Hinfort mit dir. So, wie schaut's aus? Da ist gleich mal Kohle, gell? Nur her mit der Kohle. Stonefloor. Der Mister Stonefloor gleich mit einer. So, grad die Frage. Bauen wir grad hinten, oder wie? Oder wenn ich ein bisschen weiter um mich, ja? Ja, da grabst du halt. Da zwei, drei um mich. Langen drei in jede Richtung. Muss langen, oder? Ich muss die Meter grad bei den Teleporter einstellen. So, wir bauen mal bis daher, oder? Das wandert in meine Taschen. Oder so, mein Stonefloor. Ich brauch da was. Also Slabs hab ich noch. Pass auf, ja, ja, fertig. Da abgrasen un dann zunageln. Bada, wo pfeift da so? Der Teleporter? Bada, wo hab ich den Woodwall gehabt? Mister Woodwall. Frau Woodfloor und der Woodwall. Bedeutet auf der Höhe, oder? Hört ihr das? Da rum? Was ist da so laut? Ist das der Teleporter? Ja, dieser defekt. Moment. Hey, Cowboy, sitz aber. Hey, fröhlich Country-Kläng. Noch viel lieber. Aber da gehört noch, wart einmal. Drei haben wir gesagt. Dann gehört der Kasen raus, gell? Grad die Frage, ob du hinten rauskommst, ha? Wenn du hinten grubst. Bei der Bredel da her. So, da brauch ich noch ein Lamperl. Ja gut, die Lampen gehen ein bissel sperrig. Im Moment noch. Der Old Woodwall. Der brauch ich auch, gell? Für die Wänd. Das heißt, wir müssen noch die Wänd ausreißen. Bis zur nächsten Kohle. So, es gibt natürlich wieder fleißige Ressourcen, gell? Man, Stroh hab ich nur auf Lager. Da ein bissel Dreck, gell? Der Old Woodwall. Dabei brauch ich Elderwood. Elderwood, ich komme. Gut, ins Lager. Ich mein, die hab ich bestimmt, oder? Sag ich doch. Und dann lass du mir, wart einmal. Ein paar Steine da. Zwei Stacks, gell? Brauch ich gar nicht. Du, wie schaut's denn aus mit Lapis? Da hab ich noch Bögen, gell? Die brauch ich auch noch. Da gleich wieder fleißig noch produzieren, gell? Damit er nicht ausgeht. Okay, sagt er. Und den wollt ich jetzt. Den Woodwool. 80, langen die? Wobei, hau's durch. Dann is er fort. Wildwood. Los, her mit do. Und der Sandstein. Den schmeiß ich do rein. Kennen se noch wieder gut, gell? Die Logs bleiben aa do. Und meine Nahrung. Do nei. So, bumm, festhalten. Die Mauer. Der alte Woodwool war gefragt. Der baut e bissel eini. In der Ecken hammer eine Säule gehabt, gell? Mehr Beiten. Damit mer den Stil e bissel beibehalten. Ja, so mit sie fix. Bei dem Gedudel, gell, verpasst ich dauernd. So, dann mache mer noch die Säulen, hab ich die dabei? Die hammer nicht. Ja, keine Säulen. Ja gut, geht schon. So, braucht er gar nicht. Meine Kochstation. Dafür brauch ich. Ja gut, ein Getreide. Hab ich noch nicht angepflanzt, gell? Okay, Säulen. Easy. Wie schaut's aus, hab ich die beleuchtet von unten? Nicht, gell? Okay, Leut, ich würd sagen, das hammer erstmal. Meinen Teleporterbunker e bissel ausbaut. Falls ich neue Teleporter setzen mag, dann kann ich da hinpflanzen. Wobei, man müsste fast. Scheiße. Waren weiter hinten, oder? Seht ihr das? Da kann ich gleich am Sieg mal hinsetzen. Fünf Brot. Oh Gott, ich hab drei Brot. Ich Depp. Natürlich, oder? Künstlerpech. Der Mann ist geschickter. Also, einen Fehler muss ich immer machen. Weil auf die Kohle rupf ich raus. Der bleibt bei fünf. Dann kommt dann da die Wand her, oder? hat widder mal breiter Marsch. Der muss aber passen. Der hat's, passt. Und wo war das dann wohl? So, dann kummt die Säule do her. Die zweite do her. Und dann kann ich do einen Teleporter setzen, wenn ich mag. Fenster hab ich gar net dabei. Wunderbar, wie schaut denn aus? Und jetzt hab ich drei gehabt. Und da rum der gleiche Trick. Pass auf, da vier, der fünfte. Und da klimpert er auf dem Piano. Und die Mauer, gell? Okay, Buam. Langsam nimmt's Form noch. Jetzt muss doch grad der Bunker Form noch nimmen. Ich mein, hängen mer noch e bissel, oder? An der Eingangshalle. So, Säule marsch. Da ins Eck. Und dort ins Eck. Wart einmal, die Decken. Die reicht mer noch runner. Denn er wollt die Bretter sehen. Also, bumm, jetzt passt. Ja gut, muss ich net beklagen, oder? Da noch zwei Lamperl, dass es net so finster is. Ja, das passt schon. Das bedeutet, da drinnen kann ich weitere Teleporter anpflanzen. Wenn ich welche brauch. Alter, wir schleichen uns mal schnell ins Lager. Und dann ab in den Bunker. Auf jeden Fall brauchen mer net den Old Wood Wall. Den lassen mer da. Die Samen. Die schmeiß ich da rein. Ja, mein Bagger. Da wacht mer nochmal. Achte, erscht einmal. So, die Frage. Brauch ich irgendwas? Ja, bist du fertig? Ganz gut. Ich glaab, wir wollten noch mehr Bastelbänk anlegen, oder? Kann des sei? Drüben im Bunker. Der Mister Prozessor. Nochmal fünfe, gell? Also, Lage, ich bin fort. Wer is da draußen? Ein böses Leafy. Und Bunker, ich komme. Zur späten Stunde.